An die deutsche Sprache von Jorge Luis Borges Mein Schicksal ist die Sprache aus Kastilien, die Glocken des Francisco de Quevedo. Doch in der langsam dahinschreitenden Nacht begeistern mich andere, intimere Klänge. Die einen wurden mir vom Blut gegeben, die Stimme Shakespeare's und der Bibel, die anderen vom Zufall, der freigiebig ist. Aber dich, schöne Sprache Deutschlands, hab ich selbst erwählt und ganz alleine gesucht. Durch Nachtwachen, durch Grammatiken, durch den Dschungel der Deklinationen, durchs Wörterbuch, das niemals die genaue Nuance trifft, hab ich mich dir genähert. Voll von Vergil sind meine Nächte, so hab ich einmal gesagt, ich hätte auch sagen können, voll Hölderlin und Angelus Silesius. Heine gab mir seine hellen Nachtigallen. Goethe, das Glück später Liebe, die gleichsam nachsichtig und käuflich ist. Keller, die Rose, die eine Hand in der Hand eines Toten lässt, der sie liebte und nie wissen wird, ob sie weiß.